Guten Abend und herzlich willkommen zum heutigen «Zusammen im Zentrum». Bei mir zu Gast im Futterhaus ist der bekannte Oberländer Unternehmer der René Häsler. Herzlich willkommen. Merci vielmals. Es sieht Oberländer Unternehmer, aber du bist nicht ursprünglich aus dem Oberland, das hört man an dem Dialekt. Du bist in Zürich aufgewacht, ist das richtig? Das ist richtig. Bürger bin ich zwar vom kleinen Örtli Gsteigwiler, aufgewachsen aber im Zollikerberg am Zürichsee. Und du bist dann aber auf Bern gekommen, um zu studieren? Nein, zuerst war es so, dass ich eine Lehrerausbildung gemacht habe im Kanton Zürich. Dann dort 6 Jahre Schule gegeben habe, an einer öffentlichen Schule. Und nachher dann ein Internat eröffnet habe in Gsteigwiler für schwierige Kinder. Und so bin ich dann auf Gsteigwiler gekommen. Und dann habe ich gleich gemerkt, dass ja, im Umgang mit all diesen multiplen Problemen von Kindern und Jugendlichen die Lehrausbildung allein nicht langt, und habe dann nochmal ein Studium gemacht zu Bern an der Uni. Und das heißt, du hast zuerst nur mit der Lehrerausbildung hast du dann gefunden, hey, jetzt mache ich ein grosses Internat auf für die Kinder. Genau. Und ich aber dann eben gemerkt habe, dass ja, da alles noch ein bisschen in die Tiefe gehen muss. Es gibt ja immer eine Kultur des Verstehens. Und die ist manchmal so ein bisschen oberflächlich, oder? Man sagt, schnell einmal, ich habe etwas verstanden. Aber alles geht immer noch tiefer. Und hast aber gemerkt, eben nicht irgendwie, was schwierig wurde, sagen wir mal, willst nicht abbrechen, sondern hast dann voll das Studium durchgezogen. Und so hat es dann auch angefangen zu funktionieren besser, oder? Genau, also.